Jetzt ist er endlich da. Der Sommer. Und zwar am Sonntag legt er so richtig los mit ganz viel Sonnenschein und auch mit Temperaturen, die sich auf alle Fälle sommerlich anfühlen. Und ausgelöst wird das Ganze durch eine östliche Strömung. In diesem Jahr ist es ein bisschen anders, denn sonst kommt ja die Spanienwärme zu uns nach Deutschland. Nun ist es eher die, naja, Griechenland-Österreich-Ungarn-Wärme. So oder so, wir merken einfach nur, dass der Sommer da ist. Liegt auch daran, dass wir hohen Luftdruck bei uns haben. In den Mittelmeerregionen, da herrscht allerdings tiefer Luftdruck. Und weil die Luft dort ziemlich feucht ist, gibt es auch Unwetter. Die beschäftigen uns aber am Sonntag erst einmal noch nicht. Das hier ist die Sommerzone. Und da sehen wir, alles was orange ist, bekommt Temperaturen von mindestens 25 Grad oder mehr. Beispielsweise rund um Berlin 28 Grad. Das Gleiche gilt für das Rhein-Main-Gebiet oder auch in Bayern. Nur in Richtung Nordwesten und generell in den höheren Lagen sind es dann ein paar Grad weniger. Aber das wühlt sich trotzdem, insbesondere im Süden, sehr sommerlich an, weil hier auch öfter die Sonne zum Vorschein kommt. Und die liegt bereits am Vormittag schon so richtig los. Nur in Richtung Norden. Da sind die Wolken kompakter und hier gibt es aus der Nacht heraus noch ein paar Schauer. Zum Teil sind es auch noch mal ganz kurze Gewitter. Und ansonsten ist der Tag schon teilweise, naja, gerettet mit dem Sonnenschein. Denn auch am Nachmittag bleibt es im Osten, aber auch im Süden sehr freundlich. Ein paar Gewitter werden dann vermutlich entlang der östlichen Mittelgebirge entstehen und auch direkt am Alpenrand. Das sind aber nur ganz lokale Gewitter. Die meisten von uns gehen definitiv trocken durch den Tag. Bei zum Teil 13 Sonnenstunden im Südosten, gerade einmal um die 5 Sonnenstunden, gibt es im Nordwesten. Und die Temperaturen, die sind, wie bereits erwähnt, verbreitet sommerlich. Und die Temperaturen, die sind, wie bereits erwähnt, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer. Und die Temperaturen, die sind, wie bereits erwähnt, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer, verbreitet sommer.